Liebe Freunde und Fans der Ursprungbuam, wir haben lang nichts mehr von uns hören lassen, aber passend zur Weihnachtszeit, glaube ich, ist höchste Zeit, dass wir uns melden, und wir haben sozusagen frohe Botschaft zu verkünden. Es gibt ein Ursprungbuamfest vom 14. bis 16. Juli in Mayrhofen und das ist gleichzeitig wieder der Startschuss für die Ursprungbuam. Und wir möchten da alle recht, recht herzlich einladen und ich glaub, die nächsten Worte, die richtet der Andreas noch an enk. Genau, 30 Jahre Ursprungbuam wird gefeiert in Mayrhofen am Volkfestplatz. Da starten wir wieder in sozusagen den zweiten großen Abschnitt unserer musikalischen Laufbahn. Ins tat's natürlich freuen, wenn alle vorbeischauen. Tickets gibt's unter folgendem Link, das blenden wir dann ein. Schaut's einfach eich, gleich sichern. Wir haben ein bissel eine beschränkte Kartenzahl, aber ich glaub, wir werden enk alle unterbringen. Hoffentlich kommt's alle ins Zillertal. Und mit diesen Worten möchten wir enk noch abschließend schöne Weihnachten wünschen, einen guten Rutsch ins neue Jahr. Bleibt alle gesund und wir sehen uns spätestens vom 14. bis 16. Juli in Mayrhofen.